Schön die Hitzerisse hier. Da kommt das Getriebeöl schon raus. Ist wohl anscheinend auch ein häufiges Problem. Bin echt gespannt. Wir haben ihn zurück. Der Dezember zeigt sich von seiner schönsten Seite. Eine Sache ist fertig, die nächste kommt. Bremsflüssigkeit fehlte aus dem Bremsbehälter. Da ist mir dann das Herz ja auch schon gleich in die Hose gerutscht. Als damals auf der Autobahn die Bremse fest war. Es ist besser vor einmal zu überlegen, als zweimal zu schrauben. Gibt es irgendwie einen coolen Spruch dazu? Weiß ich nicht, keine Ahnung. Der große Tag ist gekommen. Ist alles gut. Läuft. Wir sind Yvonne und Nikolas. Reisen ist unser Leben. Unsere Jobs haben wir gekündigt, um etwas völlig Neues zu beginnen. Als digitale Nomaden wollen wir in unserem Expeditionsmobil die Welt bereisen. Komm mit und begleite uns auf unserem Weg. Wir haben einen kleinen Zwischenstopp gemacht auf dem Weg nach Hause bei Freunden. Friederike 1019 ist es, glaube ich, ne? Genau. Ja. Wir haben da auch ein Instagram-Profil. Guckt mal drauf, die machen da auch ganz nette Sachen und planen auch eine Weltreise. Genau. 2023 soll das für die losgehen. Ja. Machen halt auch zwischendurch mal Touren. Und wir hatten einen super, super schönen Abend gehabt, großartigen Stellplatz hier. Es war einfach super schön gewesen. Wir haben auch ein mega Grundstück. Mit kleinem Wald hier. Und Ja. es ist ganz ruhig gelegen. Einfach ideal für die Autos. Und, Ja. Total klasse. ja. Jetzt schon begeistert uns das, wie irgendwie wir so Kontakt in die Community kriegen und neue Leute kennenlernen und dann auch Freunde gewinnen. Ne? Genau. Es freut uns halt auch immer so Gleichgesinnte einfach zu treffen, die Ja. dasselbe vorhaben, die auch alles aufgeben, auf Weltreise gehen und da kann man irgendwie Stunden quatschen. Ja, und jetzt machen wir uns auf den Weg nach Ahrensburg in unsere alte Heimat und dann geht's weiter. Bei Tageslicht zu fahren. Gestern Abend, also bei Nacht, das war irgendwie nicht so toll. Ich würde nur noch im Notfall nachts fahren, wenn die Pfunzeln, die wir da vorne dran haben. Oder ich muss dann nochmal aufrüsten. Wir fahren jetzt hier schön Landstraße, gemütlich, 2 Stunden, dann sind wir zu Hause. Wir haben jetzt morgens kurz vor 6 oder sowas, 4:30? Hat um 4:30 der Wecker geklingelt? Ja, irgendwie so. Wir fahren jetzt in die Werkstatt zu Renault und lassen da jetzt einmal die Bremse nachgucken. Da soll sie dann ja auch repariert werden und drückt uns die Daumen, dass das funktioniert, dass alles klappt, dass wir alle Teile kriegen, dass sie es repariert kriegen. Da sind wir. Ja, cool. Ich bin echt gespannt, was hier passiert irgendwie, so, was dabei rauskommt. Ja, wir sind jetzt hier bei Ultrax in Hamburg gelandet und sitzen gerade schön bei einem Kaffee. Ja, ist schon irgendwie eine ganz eigene Welt hier. Man duzt sich hier einfach. Finde ich cool irgendwie, gefällt mir. Und alles ganz entspannt. Wir sitzen jetzt in der Drivers Lounge. Wir hatten noch gefragt, ob wir dann mal kurz mit rein dürfen, wenn die Bremse hinten auseinandergenommen wird, die Trommel. Vielleicht zeigt uns der Mechaniker auch ein bisschen was. So, wir haben uns jetzt erstmal Frühstück geholt. Wie in alten Zeiten. Genau, schön beim Backhus. Genau. Ich weiß gar nicht, gibt es das eigentlich überall so in Deutschland? Und da gibt es einen Marzipankranz und der ist so mega, mega lecker. Ja.
Die gibt es jetzt zum Frühstück. Genau. Also wir kriegen jetzt auch kein Geld dafür, ne? Irgendwie Werbung machen oder sowas. Das ist halt einfach nur, mögen wir gerne. Also wenn ihr mal in Hamburg seid und das Backhus, Marzipankranz, mega lecker. Ja, wenn ihr Marzipan mögt, ne? Genau. Die Radlage unten. Ja, genau. Das Öl ist aus der Narbe rausgelaufen. Genau. Und dann auf die Belege gekommen und die Belege verölt letztendlich. Ne? Hier, das ist richtig festgebrannt. Ne? Ja. Die ist nicht riefig, die ist glatt. Ja. Also du meinst so die Trommel an sich, die müsste man jetzt nicht unbedingt nochmal... Müsste man durch den Verschleißmaß müsste man messen. Ne? Also den hier. Ja. Zwischen da und da. Aber ich gehe davon aus, dass das noch nicht verschlissen ist. Steckachse ziehen, zerlegen, Radnabe abdichten. Belege, ne? Ja. Hier geht sozusagen dann auch dieser Dorn rein von dem Federspeicher und drückt dann den mechanisch auseinander, hattest du gesagt, ne? Ja, ich weiß nicht, ob man das sehen kann. Schön die Hitzerisse hier. Ja, die Achsen sind undicht. Das kann man leider wahrscheinlich ganz schlecht sehen. Aber hier drin in der Bremse, da kommt das Getriebeöl schon raus und deswegen bremsen hinten nicht. Zum Glück sind die Zylinder in Ordnung, aber die Achsen abzudichten wird wahrscheinlich irgendwie das teure Problem sein. Tag Arbeit wird das wohl kosten, mindestens, um das auseinanderzubauen und wieder zusammen. Also das, was da jetzt herausgefunden wurde, was so das Problem ist, ist dann doch anders als erwartet. Also eigentlich auf der einen Seite erfreulich, so die Bremsen selber sind jetzt irgendwie nicht so kaputt in dem Sinne, aber naja, auf der anderen Seite sind es halt leider irgendwie dann doch, sind die Achsen undicht geworden und ist wohl anscheinend auch ein häufiges Problem bei den älteren Fahrzeugen, dass dann die Dichtung kaputt gehen und das Getriebeöl dann in die Bremsen reinläuft und dann kann man im Prinzip die Bremsbeläge hinten wegschmeißen und muss das halt dann irgendwie neu machen. Und das ist das, was auch passieren wird. Bremsbeläge neu, Achsen abdichten und das Ganze sauber machen. Gegebenenfalls halt nochmal die eine Trommel nochmal ausdrehen, weil die hat Hitzerisse bekommen. Als damals auf der Autobahn die Bremse fest war. Ja, genau. Ja, das hat ja auch ordentlich gequalmt, hat man ja auch gesehen in dem Video. Also der hat sie wohl einen mitgekriegt. Ja, wir kriegen jetzt einen Kostenvoranschlag und dann werden wir uns mal weiter unterhalten. Ich hoffe, wir fallen nicht hinten über. Was ich auf jeden Fall sagen wollte, wir fühlen uns in der Werkstatt richtig aufgehoben. Wir haben ein gutes Gefühl und ja, dann sollte unserem Start auf die Weltreise dann bald nichts mehr im Wege stehen. Ja. So, wir fahren jetzt nach Hause wieder. Der LKW bleibt hier stehen. Das ist voll komisch, finde ich gerade. Wir sind jetzt ein halbes Jahr im LKW gewesen und den jetzt hier zu lassen, das ist irgendwie total merkwürdig. Ja. Also wir könnten hier halt hier auf dem Gelände auch nicht übernachten, weil das halt auch irgendwie alles videoüberwacht ist und so und so alarmgesichert. Wir können uns ja nicht frei bewegen dann hier. Ne? Nee. So. Wir stehen gerade vom Rathaus und wir haben jetzt keinen Wohnsitz mehr in Deutschland. Da steht drauf. Ja, irgendwie keine Wohnung. Also halt nochmal keine Wohnung in Deutschland. Genau. Das ist schon irgendwie komisch, ne? Ja, total. Wir haben keinen Wohnsitz mehr in Deutschland. Nein. Ja. Oh mein Gott, das ist komisch. Heute haben wir dann den Kostenvoranschlag bekommen. Ja, das war mal oder ist mal deutlich mehr als das, was wir uns eigentlich so gedacht haben. Beide Seiten der Achsen müssen halt abgedichtet werden. Die Bremsbeläge müssen, also die alten müssen runter und die neuen wieder aufgenietet werden. Und das Ganze soll wohl rund 1,5 Tage in Anspruch nehmen. Und wir sind halt da jetzt ein bisschen im Konflikt. Okay, was machen wir jetzt? Lassen wir es jetzt wirklich da einbauen oder nehmen wir die Teile mit und lassen das unterwegs machen, wo es halt günstiger ist. Ja, also ganz wohl ist mir bei der Sache dann auch nicht. Die ein oder anderen Fahrten durch die Berge werden wir ja doch irgendwie dann noch machen müssen. Da ist mir schon lieber, wenn ich das Gefühl habe, die Bremsen sind komplett in Ordnung. Klar haben wir irgendwie Puffer eingeplant für eventuelle Reparaturen, Dinge, die man nicht so voraussehen kann. Aber dieser Puffer wurde halt jetzt über die letzten Wochen, Monate halt auch kontinuierlich aufgebraucht oder reduziert. Klar, wir haben einen alten LKW. Muss einem klar sein, dass dann da die Dichtungen nach und nach aufgeben und ersetzt werden müssen. Aber das ist halt jetzt irgendwie so ein Schaden, ich weiß nicht, ob der hätte sein müssen. Wird mal Zeit, wieder gute Nachrichten zu kriegen. Ja, was wird jetzt noch weiter passieren? Die Bremse an sich, die kann repariert werden, was jetzt die Bremsbeläge angeht und die Dichtung. Das, was noch offen ist, ist der Federspeicher. Seit 2020 wird der nicht mehr
gebaut, also ist nicht mehr zu kriegen von Renault. Das ist jetzt noch so ein Punkt, wo die ganze Sache irgendwie am Wackeln ist. Wie kriegen wir jetzt den Federspeicher wieder dicht? Die Funktion ist zwar da, also er macht da, was er tun soll, aber er verliert halt Luft und die Frage ist halt, wie lange bleibt dieser geringe Luftverlust und irgendwann wird es vielleicht mehr und dann irgendwann wird er zum Problem. Die Werkstatt hat da im Moment echt das Problem, den irgendwie zu bekommen. Ich lasse mir jetzt die Teilenummern geben und werde mal selber auf die Suche gehen. Wenn wir das dann haben, das Teil, dann werden wir wohl die Reparatur machen lassen. Und dann haben wir da erstmal Ruhe. Ja, dann hoffe ich, dass wir dann so innerhalb der nächsten 4 bis 5 Tage dann Odin wiederbekommen. Wir sind davon ausgegangen, dass das alles ein bisschen schneller geht. Deswegen haben wir nicht so viele Klamotten mitgenommen. Kommen wir auch mit klar, irgendwie müssen wir halt ein bisschen öfter waschen. Wir sind wieder am LKW. Wir haben ihn zurück. Juhu! Ja, hat ja doch ein bisschen länger gedauert. Waren jetzt wie viele Tage? Weiß nicht, 7, 8, 10? Ein bisschen, ich weiß es nicht mehr. Ja, also gefühlt 2 Wochen. Ja, stand er jetzt hier. Ja, wir sind jetzt hier bei Ultrax in Hamburg. Das ist ein super kompetentes Team, die sich auf Renault und Volvo spezialisiert haben. Wir hatten ja von vornherein ja schon bei anderen Werkstätten so Probleme gehabt, dass sie überhaupt irgendwie unser Fahrzeug identifizieren konnten. Naja, und auch irgendwie Teile besorgen. Und die haben das ja halt hier hingekriegt. Die haben für unser Fahrzeug die Datenkarte noch aus Frankreich gezogen. Ja, im Endeffekt wissen wir jetzt, was für ein Fahrzeug wir haben und was für Teile wir brauchen. Und das ist einfach genial, super nett. Tolle Hilfe, wollen wir einfach weiterempfehlen. Also gerade jetzt auch an die Renault-Fahrer, die halt überlegen oder sich vielleicht überlegen, Renault zuzulegen, Ersatzteilversorgung und so. Klar, bei so alten Fahrzeugen, unser ist jetzt fast 40 Jahre alt, wird das natürlich zunehmend schwerer. Also uns wurde gesagt, wäre der jetzt irgendwie 2, 3 Jahre jünger, wäre schon wesentlich leichter geworden, weil eigentlich kriegt man über Renault vieles noch. Also und bei uns, da haben sie sich halt mächtig das Zeug gelegt, dass wir noch alles kriegen. Für die Achse, die war ja undicht hinten. Die Bremsbeläge waren ja dann total matschig. Das haben sie halt alles neu gemacht und jetzt bremst er wieder vernünftig. Ja. Hat alles super geklappt, wir sind mega zufrieden und jetzt fahren wir nach Hause. Wir haben ja gestern unseren LKW aus der Werkstatt wiedergekriegt. Ja, wir haben ja, bevor wir da hingefahren sind in die Werkstatt, festgestellt, dass vorne irgendwie eine Luftundichtigkeit ist. Und dabei kam ja raus, dass das Bremsansteuerungsventil, das Teil hier, dass das undicht ist. Ich habe mir das glücklicherweise nachbestellen können. Das ist ein Teil von Wabco. Das sind wohl irgendwie Hersteller, die heute noch diese Teile herstellen. Und glücklicherweise habe ich noch so ein Bremsventil bekommen hier, nagelneu. Also grundsätzlich sieht das nicht nach so einem großen Drama aus, das Ventil jetzt zu tauschen. Im Grunde genommen muss nur mal einmal hier der Splint gezogen werden, damit der Bolzen nicht rausgezogen werden kann. Dann müssen diese Schrauben hier gelöst werden, beziehungsweise die müssen zuletzt gelöst werden hier. Und dann im Endeffekt dann nur noch die Verschraubung der Bremsleitung, also diese hier, die hier unten und diese hier. Das Bremsventil habe ich jetzt raus. Das war auf jeden Fall leichter als gedacht. Ein bisschen haben mir hier diese Leitung Probleme bereitet. Also die habe ich nicht sofort abgekriegt. Diese Schrauben, Muttern hier vor allen Dingen, die waren ganz schön fest. Die musste ich erstmal mit Rostlöser bearbeiten. Und als ich die dann los hatte, waren auch die Leitungen immer noch ziemlich fest drin. Und da musste ich dann das Ventil nochmal wieder an den Rahmen festschrauben, weil sonst hätte ich ihn nicht abgekriegt. Ja, jetzt muss ich nur noch die Teile, die da drin sind, da noch rausdrehen und in das neu wieder reinbauen. Der Dezember zeigt sich von seiner schönsten Seite. Schnee. Ist aber gar nicht so kalt, also lässt sich gut aushalten. Und heute hatten wir auch Sonne gehabt. Das ist dann schon ganz angenehm, so zu arbeiten. Also besser als jetzt irgendwie gestern, wo ich irgendwie im Sturm und Regen da das Bremsventil eingebaut habe. Das ist jetzt auch fertig. Da sitzt das neue gute Stück. Ja, eine Sache ist fertig, die nächste kommt. Eine Bremsleitung hinten an der Hinterachse ist undicht geworden. Jetzt so auf der Fahrt hierher oder was von der Werkstatt. Keine Ahnung, es ist mir nur aufgefallen, weil hier Bremsflüssigkeit fehlte aus dem Bremsbehälter. Ich habe mir vorsorglich immer Markierungen gemacht an den Behältern, um zu
sofort zu sehen, falls ich irgendwo einen Verlust habe. Ja, da ist irgendwie weniger. Und da ist mir dann das Herz ja auch schon gleich in die Hose gerutscht, weil ich dachte, oh Gott, jetzt sind die Bremszylinder kaputt. Naja, Glück im Unglück. Es ist nur eine Bremsleitung, die Flexibelleitung, die von der Stahlleitung des Rahmens auf die Stahlleitung der Achse übergeht. So, und die muss jetzt nur getauscht werden. Jo. Beim Auto habe ich das schon mal gemacht, auch inklusive Entlüften. Aber bei einem Zweikreisbremssystem, wie jetzt dem hier, keine Ahnung, ob das genauso funktioniert. Ich habe mich dann jetzt mal erkundigt, ja, über die üblichen Kanäle, ne? So Allrad-LKW-Forum, und dann gibt es noch eine WhatsApp-Gruppe mit Renault-Fahrern, und habe ich noch einen Kumpel, der kennt sich da auch ganz gut aus. Und die meinten, naja, probier es erstmal so aus, es müsste trotzdem gehen. Nur eben halt, dass man da nicht zu stark dann auf das Pedal drauf ballert, damit man da irgendwie dann auch sich nicht noch einen zusätzlichen Schaden einholt. Ja. Das sieht so aus, als ob Odin irgendwie alle Krankheiten irgendwie abschütteln will, bevor es losgeht. Naja, eigentlich wollten wir heute losfahren, Richtung Rügen starten. Aber naja, müssen wir noch ein bisschen bleiben. Das ist hier die Bremsleitung, die kommt von oben, von den Stahlleitungen des Rahmens und geht hier hinten in den Verteiler rein. Ja, jetzt werde ich sehen, dass ich irgendwie den Bremsschlauch ersetzt kriege. Heute gucke ich, ob ich überhaupt die Entlüftungsnippel losgedreht kriege, weil die sind mega verrostet. Und gestern habe ich schon die mit WD-40 behandelt, dass das schon mal einzieht, und in der Hoffnung, dass sich das dann leichter lösen lässt. Und dann werde ich weitersehen. Irgendwie den Schlauch ausbauen, weil den irgendwie über eine Teilenummer zu kriegen von Renault, da habe ich nicht so viel Hoffnung. Das ist der kaputte Bremsschlauch. Der ist kaputt gegangen an jeweils den Anschlussstücken hier links und rechts. Bei Renault gibt es das Ersatzteil nicht mehr. Ich habe dann im Internet geguckt, es gibt eine Firma, die Bremsschläuche herstellt, und die nennt sich Flexhydraulik, oder die Internetseite nennt sich Flexhydraulik, verlinke ich euch, die solche Bremsschläuche auch noch herstellt, also solche Sonderformen wie hier. Den schicke ich jetzt ein als Muster, haben sie nachgefragt, also inklusive des Verteilerstücks hier, und dann gucken wir mal, was dabei rauskommt. Der Versand, das ging schnell. Es hat irgendwie übers Wochenende sozusagen keine 2 Tage gedauert, Werktage gedauert, bis das wieder da war. Ich hatte auch vorher gebeten, nachgefragt, ob sie es möglichst schnell bearbeiten können. War auch gar kein Problem. Natürlich haben sie andere Aufträge auch, aber sie waren halt dann so freundlich und haben gesagt, okay, verstehen wir, ihr seid unter Zeitdruck, und haben am selben Tag, eine Stunde später, das Ding in Versand gegeben. Ja, jetzt ist er da. Heute kann ich ihn einbauen. So, ja, das ist der Bremsschlauch. Und man kriegt den Bremsschlauch inklusive DEKRA-Gutachten, dass er auch zugelassen ist. Und ja, also freundlicherweise haben die mir sogar noch einen Dichtring dazu gepackt. Ich hatte schon überlegt, wo kriege ich jetzt noch einen neuen her. Ja, das wird funktionieren, denke ich. Also das ist ja jetzt der Verteiler hier an der Hinterachse. Das kommt oben vom Druckbehälter und geht hier rein, und dann geht das hier links und rechts raus, jeweils zu den Bremszylindern links und rechts. Aber das scheint gut zu passen auf jeden Fall, auch mit dem Dichtring. Wir haben jetzt Mitte Dezember und es ist natürlich super Wetter zum Bauen hier. Also heute haben wir ja noch relativ Glück, es sind glaube ich irgendwie so 9 Grad, aber es ist scheiß feucht hier drunter und es ist alles nass. Die letzten Tage hatten wir ja irgendwie Frost gehabt, Schnee gehabt. Ja, warum das ausgerechnet diesen Dezember ist, dass wir Schnee haben und die letzten Dezember nicht, keine Ahnung. Hallo. Hallo. Ja, ich überlege gerade, wo ich anfange. Ich glaube, ich werde erstmal die Leitung oben anschließen an die Stahlleitung. Und dann werde ich Bremsflüssigkeit auffüllen, das durchlaufen lassen, bis es hier unten wieder rauskommt. Also die Leitung passt schon mal oben an die Stahlleitung. Das ist auch echt eine Scheißposition hier. Das muss ich jetzt noch verschrauben. Und dann lasse ich mal ein bisschen Bremsflüssigkeit da durchlaufen. Da sollte eigentlich die Klammer drin sein. Keine Ahnung, wo habe ich die hingepackt? Es ist besser vor einmal zu überlegen, als zweimal zu schrauben. Ich muss da oben wieder abschrauben, weil ich muss erst unten festschrauben. Ich habe das gleich fest und dann werde ich mal gucken, wie das ist mit der Bremsflüssigkeit. So, das ist hier
der Bremsflüssigkeitsbehälter von dem vorderen Zylinder. Das ist sozusagen für den hinteren Bremskreislauf. Die sind getrennt, es gibt einen vorderen und einen hinteren, sodass bei Bremsflüssigkeitsverlust oder irgendwie bei Ausfall der Bremse man immer noch eine Bremse hat zum Bremsen. So. Und nun? So. Das sieht auch irgendwie merkwürdig aus. Was machst du jetzt da? Ich mache den Filter sauber von dem Bremsflüssigkeitsbehälter. Da war ganz schön viel Schmutz drin. Das ist irgendwie schwarzes Zeug. Ich habe jetzt Bremsflüssigkeit oben in den Behälter reingegeben und warte eigentlich, dass hier das dann auch irgendwann rauskommt und raustropft. Dann kann ich zumindest sicher sein, dass überall in den Leitungen schon mal Bremsflüssigkeit drin ist. Ja, sie läuft irgendwie nicht durch. Keine Ahnung. Ich werde mich jetzt auf den Weg machen und den Bremsenentlüfter besorgen. Jetzt über Bremspedal will ich das nicht machen. Dafür müsste ich den LKW anschmeißen. Dann werde ich hier unten mit Abgasen zugestunken und das will ich nicht. Gibt es irgendwie einen coolen Spruch dazu? Weiß ich nicht. Keine Ahnung. Ich habe mir jetzt so ein Profi-Gerät aus der Werkstatt geholt zum Entlüften der Bremsen. Ich werde die jetzt einmal komplett zusammenbauen und dann ja, entlüften. Ja, das ist dieses abenteuerliche Gerät hier. Also im Internet sehen die anders aus. Ja, ich entlüfte jetzt erstmal hier oben den Zylinder. Da ist nämlich eine Entlüftungsschraube drauf. Genau, das Ding kommt hier drauf. Das ist zum Glück Standard hier. So, und dann soll das so funktionieren, dass da sind jetzt 2 Bar Druck drauf. Da ist Bremsflüssigkeit drin und die wird hier durch den schwarzen Schlauch in den Behälter hier gedrückt, wenn ich diesen Hebel aufmache. Das ist im Prinzip, als würde man aufs Bremspedal treten. Nur einfacher. Mal gucken, ob es funktioniert. Also hier auf dem Nippel, da kam jetzt keine Luft mehr raus. Und den habe ich jetzt wieder zugemacht und jetzt mache ich das hintere linke Rad in diesem Ding hier. Der große Tag ist gekommen. Alles, was ich jetzt eingebaut habe gerade, also bezüglich der Bremsen, habe ich ja noch nicht testen können. Also das Bremsventil, Motorwagenbremsventil heißt das irgendwie, wo man mit dem Bremspedal drauf drückt. Das habe ich ja ersetzt und die Bremsschläuche, beziehungsweise ein Bremsschlauch. Naja, und jetzt probieren wir alles aus. Mal gucken, ob alles dicht ist. Oha. Das ist nicht viel. Hoffentlich reicht das noch. 24,7. Ja, da stand ja jetzt eine Weile. Und ich habe das Laden der Batterien, also ich habe die Verbindung zwischen Wohnraumbatterie und Starterbatterie jetzt die ganze Zeit lang unterbrochen. Habe sie also nicht mitgeladen. Mal gucken, ob er startet. Ansonsten müssen wir halt noch mal eine Weile warten, bis die dann vollgeladen werden. Ich habe jetzt noch so ein Gerät dazu gekauft. Die Installation habe ich, glaube ich, nicht gefilmt. Aber halt einfach ein Ladegerät nochmal, dass wir auch über Landstrom dann die Batterien laden können. Das fehlt uns noch. So, der große Moment. Okay, alles easy. Ja, jetzt muss erstmal Luft auf das System, deswegen läuft der LKW jetzt erstmal eine Weile. Da ist ja restlos leer gelaufen und dann erst kann ich die Bremsen prüfen. Wie man sieht, so ein bisschen Blökern tut er noch. Das ist auch nie ganz weggegangen, aber es ist wesentlich weniger geworden, seitdem wir die neuen Düsen drin haben. Der ist schon voll, also es hat keine 5 Minuten gedauert. Das ist schon erheblich besser. Ich glaube, die haben das letzte Mal gefühlte 10 Minuten gestanden, bis irgendwie das System Druck hatte. Ich mache den jetzt aus und dann machen wir eine Bremsprüfung, weil hier bei dem Gestank, da möchte ich nicht unter dem LKW liegen. Yvonne ist heute meine Bremsassistentin. Guten Tag. Sie drückt hier auf die Bremse. Ja, okay. Ganz durch, oder? Nee, nicht so doll drauf, also nur so ein bisschen. Ja, ich sag dir, ob du noch ein bisschen mehr drücken kannst dann zwischendurch. Okay. Ne? Okay. Also mir wurde gesagt, nicht volle Kanne drauf trampeln im stehenden Zustand. Warum eigentlich? Müsste eigentlich abkönnen, aber mir wurde gesagt, dass natürlich die alten Komponenten dadurch ein bisschen in Mitleidenschaft gezogen werden können. Aber wenn man eine Vollbremse macht, muss es ja auch gehen. Ne? So, als erstes gucke ich mir natürlich an, ob die Nippel zum Entlüften alle dicht sind. Der hier zum Beispiel. Drück mal drauf. Ein bisschen mehr. Oh. Okay, loslassen. Da kannst du noch mal ein bisschen mehr machen.
Das sieht gut aus. Jetzt kommt der nicht so gemütliche Part. Ich muss unter den LKW kriechen bei Nieselwetter und Nässe und hole mir einen nassen Hosenboden. Jetzt gucke ich mir alle Verschraubungen an. Das ist natürlich das Wichtigste. Da, wo ich den Bremsschlauch ersetzt habe. Da habe ich ja das neue reingestellt. Also das ist zwar alt, aber die Leitung habe ich ja auch abgehabt. Dann die Leitung hier hinten. So da, das ist ja die neue Leitung hier. Und hier oben, ob hier alles dicht ist. Yvonne, dann drück mal bitte drauf. Noch ein bisschen mehr. Gut. Halten. Das scheint dicht zu sein. Und das hier oben nämlich natürlich nicht nur für euch auf, sondern auch für mich, weil da kann ich mit dem Kopf gar nicht hingucken. Aber das sieht gut aus. Dann drück mal bitte drauf. Noch ein bisschen mehr. Okay. Sieht aber auch gut aus. Drück nochmal drauf. So. Ist alles gut. Die Leitungen sind dicht. Perfekt. Wir machen jetzt eine Probefahrt. Ob er dann auch so bremst, wie er bremsen soll. Dann werde ich nochmal bei der Werkstatt anrufen, dass er da auf jeden Fall nochmal auf den Bremsen-Prüfstand kommt, ob auch wirklich alles in Ordnung ist soweit. Da wird dann auch der Federspeicher ausgetauscht und dann ist mit der Bremse auch erstmal alles in Ordnung. Was machen wir jetzt? Jetzt testen wir, aber bremst. Ich meine, er bremst ja schon, sonst wäre ich ja hier kaum angehalten, aber wir fahren jetzt einmal kurz durchs Dorf. Das ist hier eine wenig befahrene Straße. Und ich guck mal, wie er sich dann so verhält. Ich bin guter Dinge. Natürlich kommt gleich ein Bus. Der hält, ne? Oder? Hält er an? Nö. Ja, besser er fährt als ich. Die sind erfahrener, die Jungs und Mädels. Alles gut, Bremsen sind frei, aber seitdem der neue Tank drin ist, komme ich da nicht mehr so einfach drunter. Aber ist alles gut. Ja, die Fahrt war eigentlich gut. Bremsen sind okay. Also bremst sich wie vorher, vielleicht ein kleines bisschen besser sogar noch, etwas direkter. Das alte war wohl schon ein bisschen ausgeleiert, das Bremsventil. Und soweit war jetzt eigentlich nichts festzustellen. Ich gucke jetzt nochmal unter dem LKW, ob noch irgendwo jetzt eine Undichtigkeit zu finden ist. Und dann war's das. Wir sind hier heute bei Tim Landmaschinen GmbH. Die machen für uns den Tausch des Federspeichers. Und so wie es aussieht, ja, war da schon mal jemand beim Federspeicher dabei und hat versucht, ihn runterzukriegen. Dann hat die Laschen, da wo die Schrauben reingeschraubt werden, krumm gehauen. Mit einem Meißel oder ich weiß nicht, keine Ahnung. Auf jeden Fall so krumm gehauen, dass wir im Moment das Problem haben, den überhaupt runterzukriegen, weil die sich richtig schön um das Gegenstück rumgelegt haben jetzt. Stück für Stück. Wir sind gute Dinge, dass das hinhaut. Also die haben das drauf, die kriegen es hin. Bin auch echt froh, hier zu sein und irgendwie hat das hier auch so einen Charme. Halt irgendwie so ehrliche Leute, nette Leute. Hier fühle ich mich wohl. Da ist er schon schön angegammelt, ne? Läuft.
bei Mercedes in der LKW-Werkstatt. Wir waren auf dem Bremsenprüfstand, alles perfekt. Und dann nochmal Licht eingestellt. Passt jetzt kann es losgehen. Heute ist der große Tag der Verabschiedung. Mir ist schon richtig schlecht, mich jetzt von meiner Familie zu verabschieden. Und ja, dann sehen wir uns hier erstmal eine ganze lange Zeit nicht. Weil bei solchen Temperaturen sind wir mit Odin noch nie unterwegs gewesen. Ich weiß gar nicht, ob er überhaupt anspringt. Boah, das ist echt wunderschön hier. Heute fahren wir unsere erste Offroad-Strecke. Ich habe ja keine Ahnung, was da auf uns zukommt. Das ist so unser letzter sicherer Hafen, den wir jetzt verlassen.